Was? Ich kämpfe die ganze Zeit alleine gegen dich oder den Steven immer? Genau, ich kämpfe die Grecke und was soll ich machen? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Mach den Racket fertig oder was? Komm, dann müssen wir es wieder so machen, systematisch, Alter. Ey, wenn das jetzt wieder so leckt, ne? Ich mache meine Flecken-Schaden-Attacken. Was soll ich machen? Ohne Schaden, das ist so Game-Breaking. Ich habe keinen Bock mehr, ohne Schaden. Das ist so Game-Breaking. Ich habe keinen Bock mehr, ohne Schaden. Das ist auch so. Was soll ich auf dem Maul? Da, guck dir den Scheich an, du kannst zum Beispiel Racket das nicht machen. Warte, den Racket gar nicht, das ist nicht wahr. Ich darf nicht für den Scheich mal an. Ich wichs doch auf den Rauch, ey. Jetzt hat der Obama mich zu. Ja, komm Kröss. Der Typ hat kein Auf-Dauer und nichts, Alter! Tohohohohohohoho. Ja, wies denn? Guck mal, ich habe drei Schläge, Alter. Ich kann nichts machen von dem Tor. Ja, K.O. Das ist die Rache dafür, K.O. Komm kristin! Hol'n wir! Ach, ich bin ich! Ich hab' keine Ahnung! Ich hab' keine Ahnung Weißt du, keine Chance und wer da macht, Alter Guck mal, der ist sogar so am Boden Ich schieß' da noch Erde hoch, Alter Das hat er mir gesagt Jawohl! Ich hab' den verarscht mit Eintritt Der haust das nicht drauf, aber er ist nicht auf dem Bauch Mach' ihn fertig! Der ist voll Blitz am lieben, der Pussy Mit dem Tief mit dem Riesen Weiter! Da kommen sie! Ja, guck, stell dich aus, ich bin hier nicht schmackig Ich weiß, das ist bei mir auch beim Marvin Ja! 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 Kann sich nonstop hier Das ist der Marvin bei mir auch Alter, der holt mir 3-4! Ich bin sofort plappt Dann hab' ich meinen Tag sagt, gut gemacht Ja! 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 Ja!